Wir sind oben und der Quiz ist auch oben. Let's go, also. YB gegen Winti. Also, Ich hasse Schweizer Fußball, aber ich habe mich wieder mal darauf eingeladen. Drauf. Hä? Der Kevin ist auch dabei. Hä? Das kann doch nur gut kommen. Wir haben hier super Plätze. Und es ist viertel kalt. Hä? Also wirklich, hätten wir gerade so gut Viertelblut raus können, nicht, Chris? Nein, haben wir nicht, es ist verdammt kalt. Da hat nicht mal eine Jacke dabei. Egal. Wankdorf. It's time to wank the wankers. Ich bin ein Rapper. Ich bin kein Capper. Banger! Banger! Hadi, Chris! Hadi! Ja! Peace! Legende, sympathisch sind sie schon mal. Hä? Let's go! Mal dein Essen von 1 bis 10. 7 von 10. 7 von 10. 1 bis 10. 8 von 10. 8 von 10. Iten! Goalie! Goalie! Loris! Hey, der kommt aus Solothurn! Blum! Hey, die Rückrunde von da, der sieht, YB ist viert von unten, das ist nicht schlecht. Wenn sie gewinnen, dann können sie hier langsam wieder näher an die obere Hälfte der Aufstiegsspiele näher. Und die die meisten Goals kassiert nach Winterthur. Ah, die spielen gegen den letzten Platz. Ja, wenn die heute nicht gewinnen, weiß ich auch nicht. Hier gehöre ich her. Hier brauche ich den Chef. Jetzt geht's los! Zweimal rote, wo der Chris ist, der ist am Essen holen. Sobald das Stadion Kunststraße hat, weisst du eigentlich schon, dass etwas falsch ist, Mann. Bah! Oh! Wow! Wow! Pfui! Ju! Wow! Ich mach für eine Schlägerei! Die Leute sind nicht so frei! Da ist echt ganz Feuerwerk gelandet, Mann. Ja, Mann, Mittelfinger rauf! Du hast verdammt verpasst. Das ist verdammt eskaliert. Alles ist eskaliert. Die haben die Bälle und so gegen uns geschossen. Da, aufs Feld und so, ja. Ja? Ah ja? Die haben Böller uns angeschossen, du. Runde 2. Oh, super. Jetzt müssen sie schauen, dass die, die hier getroffen worden sind, dass es denen gut geht. Währenddessen läuft hier unser Match weiter, oder? Jetzt kann ich mein Schweizerdeutsch wieder benutzen. Nein! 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 Oh! Nein, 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 wieder so knapp, Mann. Mann, ey, wieder der Sedu. Ha? Der Cedric Itten. Nein! Hey, die wollen einfach nicht rein heute, Mann. Das ist so ein lustiges Spiel, Alter. Mann. Das kann ja nicht sein, oder? Oh. Wenn wir sie jetzt nicht machen, kassieren wir sie noch, weißt Nicht scheiße. du? Ja, es ist immer das Gleiche. Tor! Oh mein, so ein geiler Ball und nachher nochmal durchgesteckt. Aber nein, Mann. Das ist doch Ass, Mann. Die können nicht schiessen. Winterpause, kein Schusstraining gehabt, Mann. Wow. Aber wie viel Chancen braucht man, dass man die Kiste mal trifft? Nein, wirklich. Jetzt auf Ernst, das ist die 20. Minute, die hätten schon vier noch können führen. Er fühlt's. Offside! Ah! Offside! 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 What a Glück, ohne Scheiß. Wie kann das sein, Mann, Alter? Wir haben 53 Chancen nehmen. Gott, Alter, Jetzt! Jetzt! Aber so macht es mir keinen Spass. Dann ist wieder 0-0, weisst du? Dann bin ich wieder enttäuscht, wenn ich da aus dem Wankdorf rauskomme. Dann ist wieder 0-0, weisst du? Hey! Ball, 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 Du bist manchmal behalten. Aber auch sonst. Eckball! Wie ist der? Kohletengel. Komm, bring den Ball mal. Jetzt ein Volley. Der muss jetzt voll aufscheichen. Bring den! Alle! Oi, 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 oi. Komm nochmal, bring den! Hacken, mit Hacken, mit Hacken, zurück. Hey, was zum? Oh! Jetzt! Er sitzt wieder nicht! Kurva! Bober! Oh, hey! Schieß! Nein, Mann! Tottenham präsentiert von WeFox, Ihre Digitalversicherung, Fair Insurance, Fair Play. Er ist gefressen worden. Ja, auch grad. Wir kommen in ein Stadion leer. Da dreht Hey, aber was machst du? Es ist Halbzeit, es steht 0:0. Bis jetzt, wie immer, enttäuscht es mich, Schweizer Fußball zu schauen. Hure viele Chancen, aber sie machen es einfach nicht. Das ist unglaublich, Mann. Wie kann man so viel verschießen? Crazy. Das ist, wieso du ins Casino gehst und er nicht. Oh! Oh! Jetzt! Mit dem hat die zweite Halbzeit auch gerade angefangen. Die machen weiter, wo sie aufgehört haben. Einfach verschießen, verschießen und verschießen. Sie entschuldigen sich für ihr Feuerwerk, unser Bock, unsere Verantwortung. Entschuldigung. Okay. Entschuldigung angenommen. Mir hat Spass gemacht. Abgefetzt werden mit Feuerwerk. Stuttgart, Übel. Hey, der macht echt weiter, der genießt sein Leben dort, Mann. Der ist, glaube ich, auf der falschen Tribüne. Das ist auch eine Chance Nummer 25, die sie verschossen haben. Bro, der wird schon schnell im Fall. Was? So eine Penalty oder so. Er ist behindert worden. Ich weiss tot an. Was sagst du zu den Wechseln? Bro, ich sag dir ganz ehrlich, das ist genau die richtige Entscheidung gewesen. Wegen? Bro, es sind alles nur Schwarze vorne. Ohne Eines, zwei, drei. Einer mit Braids, andere Boxen, andere Boxen, einer mit Cornrows, Innenverteidiger Dreads, das ist alles drin, Alter. Oh. Hersteller von der IB3. Für mehr Informationen kommt doch gerade direkt vorbei. Nein! Warte, hey! Auf was soll ich warten? Auf was? Bro, ich weiß nicht. Dass die nie ein Goal machen, ja? YB Viertelstunde! Hey! Hey! Warte, kommt! Hey! Hey! Ja, jetzt will ich aber spielen, hä? Oh. Oh. Oh, Penalty! Elia kommt zum ersten Mal wieder. Nachdem sein Kind gestorben ist. Let's go! Sag etwas! Congolais, Congolais! 90 Minuten sind um, es ist 0-0, Mann. Geht mir nicht auf den Sack. Nein. Spaß. Nein! Buh! Buh! Pfui! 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 Ratzeri! Schläglerei! Schlägler! Was machen die? Hat geschlagen. Und gesagt! Halt, fertig! Wieder mal enttäuscht von Schweizer Fußball, 0-0. Ich gehe jetzt echt heim, Mann, ich drehe durch. Immer das Gleiche, Mann, in diesem huere Wankdorf. Noch nie bin ich hier glücklich rausgelaufen. Aber. Was machst du, Alter? Stadionvlog ist vorbei. Peace out, wir fahren jetzt heim. Alü! Sali zusammen, Sali! Winterthur! Nein, der lügt. Alle YB! Alle YB! Let's go! Let's go! Alle YB! Allez les jaunes, wesh, c'est quoi ça? Allez! Peace out!